super mario hackt die neun millionste weiter geht's hier neuer versuch neues glück wo bin ich jetzt wasser oder abgang digger kuppel kuppel bin ich froh wenn ich hier durch bin ladalala lalalalala lalalalala und vieita guppel guppel! urges luppl guppbel gupple i have got guppelione whats lupp? guppel the hell wo gehts n hier lang? Ich habe einen Dummkopf wieder Ein dummes Tier Und der Gubbel Ja, genau Ein Jai Mistvieh Äh, Yoshi Natürlich, ganz klar Ja, und du kannst überall hochjumpen Denn du bist der Dicke Ich habe doch tatsächlich mal wieder einen Oschi Oh nein, Torpedo Tads Oh, ich hasse es ja Oh oh Ich kann auf euch abjumpen Wie geil ist das denn? Ja, bloß Ist jetzt hier irgendwie die Scheiße am Gluckern Nein Ich hasse Torpedo Tads Ganz ehrlich, Leute Without a joke Renn doch 50.000 Meter hinter mir her Du Arschfigger Mal Abgang jetzt So, geht doch Meine Güte Ja Oh oh Tschüss Aber Ja, ich habe es Und irgendwie habe ich oben gar keine Anzeige mehr Ach Leute Ich habe Yoshi wieder What the is that Hey, eine Flower Power Du hast mir jetzt gerade eben meinen Yoshi weggeglitscht Kann das sein? Mr. Unverschämt Na warte Das machen wir doch direkt nochmal Die haben noch einen an der Waffe, oder? Oh Gott Bring mich hier nicht um meinen Verstand Ganz ehrlich So Na und jetzt Hey, Super Koopa Da war cool Ihr seid scheiße, ne Birne Hat euch das schon mal jemand gesagt Boink Oh Nein Nein, nein, nein Nein Fuck you Alles nochmal Bleib mal hier Jo Nein Nein Schön wär's So Komm schon Arschloch Arschloch Bei Bier Ratte Du Ratte Toll Ja Hört mal auf zu werfen Oh, wie ich euch hasse Da wär's Ziel Ich glaube es ja nicht So, Mann Gibt's ja jetzt nicht Was du alles machst, um so einen Yoshi zu behalten Nur weil ich irgendwann will Blauer Blauer Schkuba-Duba Womens Dingens Ja Weiter im Kontext Alter Brenn die Hütte ab Brenn die Hütte ab Ich glaube bei dir Verzurzels Was geht denn hier ab Yoshi Ja, ist klar Arschloch Ich bin wie so ein Vogelbaby Vogel Ist ja jetzt nicht wahr Wie hab ich das vorhin hingekriegt Hallo Alter Was Warum gehst du nicht mal kaputt Achso, ich hab dich weggeblübbeld Sag's doch Meine Güte Schiebt hier ein Terror Ich glaub's nicht Nein Das wollte ich auch nicht Oh, Baseball-Muschi Lass mich in Ruhe So Ah, da ist Halbzeit Ich glaub's jetzt nicht Weil ich dich eigentlich überhaupt nicht brauch Weil ich mit Save-States arbeite Mach's halt knapp Meine Güte Habe ich den grausamen Level dann aber bald hinter mir Yoshi Ich kriege hier einen Migräneanfall Ich kriege hier einen Migräneanfall Hopp, weg jetzt hier Gott sei Dank Einfach nur noch in die Burg Komm schon Flower Power Hey, und so ein Brandsatz-Sprenger Ja Wollen wir mal wieder ein Sluxy bescheißen, hä? Oh Gott Voll das Risk hier Mann Geil, ne Feder Der Teufl ist Eichhörnsche Fuck you Scheiße Ah, ich glaub's nicht Ich mach' nen Schnitt bis zum nächsten Mal